Na Jungs, wie lange geglaubt ihr wird diese GTA V Phase jetzt halten? Wir sind back in GTA V Wir beginnen von Null, Emrah ist am Start, ist Leon am Start? Und Tornas am Start Abfahrt Das bin ich? So sieht ich aus Was siehst du aus? Oh mein ich Panzer Alter, wir haben noch einen, wir haben einen Mitspieler Alter, Hüßmann, Füßbrenner Jawoll Ah, er lässt mich rein in seinen Panzer Ich bin jetzt in einem Panzer einfach unterwegs Bunkern, ne? Ja, Bunkern Ich muss grad Bunkern rein und dann Ich drohe ihn mal Und ich hab direkt ein Auto bekommen Ich muss direkt ins Casino Hä? Ich will auch ein Auto gewinnen, das sieht sehr heftig aus Sag dir ehrlich, GTA Matt mittlerweile, man kennt sie ausländisch Ey, mach keine Fax mit mir, ja? Was ist so? Ey, komm doch rein, wir sind doch nicht da Ich komm doch rein, wir sind doch nicht da Digga, Junge, ich hab dich so gepackt, Digga So, großes Glücksrad, lasst mich ran da Let's go Auto, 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 Auto Nein Nein Alle Ich krieg dich doch Die wollen, dass du weiter im Casino bleibt Okay, Jungs, ihr habt mich, ihr habt mich Entschuldigen Sie, Sir, sie sitzen an meiner Main-Slot Ey, du alter Sack, verpiss dich aber ganz schnell Und los Abzocke hier, wirklich Du kennst das ja, mit Dex Ah, ja Ich hab halt nur ne Pistole, Digga Einfach raufhauen aufs Land Ja Einstellen So, was? Also Digga, echt Warum wollt ihr meine Reifen aufschließen? Digga Hahaha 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 Hahahaha Oh LOL Da war ein Kieselstern im Wege ey Stark Stark, ähnlich Digga Was? Ich konnte ihn nicht abschießen, das letzte Mal. Ich wusste nicht, dass ich ihn einfach in die Luft schränke. Ey, geh mal weg, dass du mal warst. Oh, ist der Typ! Das war richtig, Bruder. Ich werde ruf überlebt, Digga. Emra, Digga. Das war richtig. Junge, Digga, das war klar. Das war auf jeden Fall knapp. Was ist der Typ? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was ist der Typ? Scheiße! Erster Mal! Die Tür! Ich bin gerade aufgestöring, Digga. Was ist denn da? Steig ein! Er tötet dich einfach. Ach so. Oh oh. Raus hier! Raus hier! Es brennt, es brennt! Es brennt! Es brennt! Weg hier! Es brennt! Weg hier! Digga, was hast du mal Deryx mit dir? Es wäre nie was gewesen. Angst, Digga! Dana weiß noch, als wir das erste Mal in den Besuch gemacht haben, ist unser LKW hier explodiert. Auf der Strecke! Du musst hart machen jetzt. Gehen mir zu. Ha? Ja... Die Ross, mess with the wrong forward, it's my friend, stealing their product and using it to make our own. Hallo? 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 Ja, ich hatte Disconnect, mein Discord und mein GTA war einfach kurz weg. Ihr habt nur eine Pistole und so ein... Wir haben die erste Mission rausgebracht. Die haben glaub ich nur mit Fäusten gemacht, ne? Ja, okay, Digga. Wir haben auf Wasserszine geschehen. Achso, ich hab den hier noch, Digga. That's nice. Okay, ich bin GTA-Veteran, ja. Aha, Level 3. Eigentlich ja. Hüsch, Digga, okay ist den. Kann ich dich rammen oder so? Ja. Warte, komm. Ach, ich bin schnell raus, selber raus. Du Wichser! Hast du die ganze Zeit gewartet, bis ich komm? Nein, ich schwöre. Genau in der Sekunde. Ich schwöre sogar. Oh, scheiße. Wir sind's zwei Stück. Ey, den töten sich doch. Bruder, ich hab... Nein, nein. Warte, ich komm auch rein. Seid ihr? Wir sind Jake Paul, Alter. Oh mein Gott, du bist so alt, Digga. Oh nein, er gewinnt. Ja, ich hab keinen aim, Digga. Nein! Oh, hab mich noch jemand geholt? Digga, ich wurde doch geholt. Dreist. Aber jetzt wird der Totten jetzt zusammen zählen. Das dreist, Digga. Das dreist, Digga. Ja, ich land im Pool. Ja, ich bin auch im Pool gegangen. Ich bin irgendwo draußen gelandet. Das dreist, Digga. Du darfst jetzt nicht sterben, Mann. Dann fällt er mich. Drückt einfach Leertaste. Leg deinen Arm übers Keyboard in der Luft. Links klick und rechts klick. Schnell, schnell, schnell. Hä? Deniz? Ja? Digga, was macht er da? Ich schwöre, der packt sich da durch die Bäume. Ach doch, direkt einmal. Digga, crazy, dass er das ohne Fallschirm auf... Ey, nein, nein, nein. Ich hatte Fallschirm auf. Nein, wir waren uns nicht, Digga. Also bei mir nicht. Hä? Ich hatte auf jeden Fall Fallschirm. Bei mir nicht, Digga. Bei mir war der zu und du bist ja durchgegangen. Er hat einfach Saiyajin gewonnen. Fliegel gegen, Digga. What the fuck? Bei mir war alles gleich jetzt. Ja, ist klar. Das ist alles. Ja, hast du's tun? Ja, das war eigentlich ein Trader, Mann, Digga. Vorsicht, längst vorsicht. Was soll ich mal versuchen, oder was? Wollen wir die beiden vorstellen, oder was? Wir sehen uns, wir sehen uns. Alter, yo. Wir haben's gesehen. Ja, das war's. Ja, jetzt ist vorbei. Ich schlepp mal. Ey, yo. Endlich ist's los. Digga, die Leiche da einfach. Ah, wir dürfen nicht hier auf der Gleise gestehen. Wenn du auch meint. Digga, du hast ja so knapp gewesen, ja. Ja. Digga, wir hatten noch über 10 Minuten gefühlt, Digga. Wir können nicht laufen, okay? Ne, ne. Dann würden wir nicht gelaufen. Okay. Hä? Ende, oder was? Ne, ne. Wie gesagt, jetzt geht's jetzt wirklich los eigentlich. Ja, aber irgendwie backt das hier, ne? Ach, nö, Digga. Nee. Auch, dass du despawned. Jetzt? Ich meine nicht. Ne, oder muss hier auch noch... Ne, der ist dahin gespawnt. Oh, hast du gehört? Wolltest du mich kicken, oder was? Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Doch, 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 doch. Doch, doch, doch. Digga, scheiße, du hast ja keinen Reifen, Digga. Okay. Was hast du gemacht, den? Ich hab den FACE gemacht. Äh, ich... Oh mein Gott. Ich weiß gar nicht, was ich gedruckte. Oh, fuck. Oh, der, ich bin tot, danke dafür. Ja, ja. Oh, links, Digga. Oh, ist Dumbo. Oh, ist Dumbo. Tschüssig. Danke. Silger war rum, dann. Da war rum. Kolateral Schaden. Hättest du ihm nicht mehr so viel Zeit? Schnell, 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 schnell. Schnell, schnell, schnell. Schnell, schnell. Boah, hat so viel Bälle. Junge, knapp ist Silger. Ja, guck mal, der kommt da schon. Crazy. Wollen wir das mal wieder an Slow and Bursch runtergehen, Jungs? Ne, jetzt geht's schneller. Ne, jetzt geht's schneller. Ah ja, in der Sache. Ja, das Weiße ist mein Leben. Oh, lord, ich hab... Oh, mein... Digga, alle geht weg. Was ist so zuhause? Ja, Jungs. Hey, what have I told you about firing rocket launchers in Thor? Yeah, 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 don't hurt. Das ist schon mal passiert. Ja, wenn das nicht Labrat ist, dann kannst du ihn umruhen. Labrat. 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 Labrat heißt der. Labrat. Labrat. Und Tana, Tana hat sein Auto immer noch nicht abgeholt. Wie soll ich mich abholen, ne? Alles gut, ich weiß nicht, wir haben verloren, weil Hüchsam den falschen gezählt hat. Hüchsam den falschen gezählt hat. Hüchsam den falschen gezählt. Ich hoffe, Hüchsam bittet ein. Direkt verloren. Ja. Blaut nämlich nicht. Jamel. So, das hält sie aus. Leben geht weiter. Ja, bloß sie hast es nicht. Stark, aber wohl Labrat. Ich schwöre, der sah aus wie ein Gegner. Scheiße, ich kann nicht schießen, weil der Text mich angerufen hat, Dicke. Ab zu B, Alter. Jungs. Es ist nicht B, ey, crazy. Doch, er war's. Ey, aber die anderen wurden immer noch. Gut. Tana, lass mich einfach mal oben auf der Straße, bitte. Egal. Ey, Leon. Leon, Fahrer. Jo, hast du schützliche Reifen, oder was? Ich halte den Hippie-Boss erst aus, wenn du rausgefunden hast, was er über Labrat weiß. Jo, geht aber an. Ich darf auch einen Fehler machen. Ich weiß nicht warum, was er kriegt. Boah, Dicke, das war close, Dicke. Der Mann hat mich einfach kurz geboopt. Nein, er springt vom Ding runter, dann wird er in seinen Autocast. Nö, ich war schon links unten. Egal, ich glaube, Tanas, Tanas muss mit dem Scheißwein fahren. Doch, doch, doch. Doch, doch, doch. Jo, Dicke Imra. Dicke Imra. Dicke Imra. WTF? Dicke Imra. WTF? Dicke Imra. Ja. Oh mein Gott, Dicke Imra, Dicke. Dicke Imra, pass auf. Du killst Dicke Imra, wenn du nicht viel dabei hast. Dicke Imra, das war doch unser Auto. Ja, ich habe viel Chums genommen, aber das ist kaputt. Nein. Dicke Imra. Dicke Imra. Dicke Imra. Dicke Imra. nur neben uns. Ah. Dicke Imra chill Dicke chill Dicke Imra Dicke Imra und heimstreuen ganz normal. Dicke Imra imbra Irrwein. Oh Gott. Ja, Dicke Imra mussten damen. Wie kann mir das eigenabschieden erklären? Wie jedem zu Emras Auto läuft Denn das fühlt sich immer schön aus بهitfest Eruire. tolle halbe rüstung weg ein eigenes auto ich habe ihn noch nicht tot jetzt das ist ja man das ist eine gute idee let's go ich komme nicht durch meine gute idee er kommt durch oder eine gute idee für das person zu boxen die ganze angst der leon das ist das auto die können wir nicht abschließen keine granaten ihr wichser ok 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 ich hab dich noch nie so gesehen wie gerade ist das ein keltürer nein egal da ist noch einer warte warte das ist noch mal da hässliche ich warte noch auf mich mach das unter euch aus hier oben ist der wagen hier oben hat er nämlich fest das war mein wagen in rohe digga ich will mein wagen haben ihr hässlichen digga holt einfach euren wagen ihr hässlichen egal wir haben krassen benser oder so egal ist das crazy wie durch egal ich war schon mal vor mein wagen kannst du vergessen digga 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 ja stark Jungs digga warum raf die granaten warum oha leon erz two alles gut digga ah dana schutz ja dana digga guck dir dana mal an digga hey digga hey die und von diesem Land diese Prozene im Köln bis auf die Kürze die Kattwaxträger in den Rhein da hat auch er war er hat er war die Klinik Ich schwöre, ich wusste nicht mehr, dass du das machst, das war eigentlich ein Witz. Verdammt, verdammt. Mit Chips. Er ist einfach an uns mit WD. Er ist einfach an uns mit WD. Da, da. Er sagt, mach mir drei Jahre. Habt ihr nächst los im Gesicht? Ne, warte mal. Oh mein Gott! Ich schwöre sehr. Ah! Uhuhu! Vielen Dank, ihr da! Bruder, das können wir nicht denken. Das können wir nicht denken, Bruder. Den können wir nicht denken. Just a couple more, Junge. Mal den Heli. Lager doch einen, was ist das denn? Keine Leben mehr, Jungs. Ihr dürft nicht mehr sterben. Nehmen wir mal die falsche Waffe raus, wenn nicht. Ah, tot, Digger. Jungs, ihr müsst überleben. Schöne dich. Ich weiß nicht, von wo ich Damage kriege, Digga. Let's go. Jungs, schräg gleich. Jungs, schräg gleich. Jungs, let's go, Dex. Nein! Leon, du bist der Letzte. Ich kann mich nicht schieden, weil ich keinen Tab drücken kann. Ja, M, M, M. Egal, Fiver, Fiver. Und dann Gesundheit, Munition und Panzer. Panzerbau. Verarsch mich nicht. Fahr, Fahr, rückwärts. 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 Er ist tot, Digga. Er ist tot, er ist tot, er ist tot. Er ist tot. Oha, Digga, ey. Das ist crazy. Digga, HDF, Digga. Aber was macht ihr mir hier für Faxen, Digga? Werd ihr noch am Leben, wisst ihr? Digga, wie soll ich mit dem Wagen überhaupt die Polizei verlieren? Digga, das ist crazy. Digga, mein. Das Seitenprofil ist radikal. Wo, ich muss Anlauf nehmen. Aber willst du Anlaufen? Ich hab aber gar keinen, ey, gar keinen Fallschirm. Ich auch nicht. Nein! Weiß du wie man ihn sieht? Nein! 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 Schimm mal, schimm mal, schimm mal, du Wichser, du elendiger Wichser, du elendiger Wichser. Jetzt einmal wieder springen sollen die gegen. Yeah, was? Lenkraketen, Störsender, Fernsteuerungseinheiten, Panzerplan. Nennt das gleich in der Dings. Let's go. Ne, ich zwar nicht, aber ich nehme die Panaka einfach wieder. Ja. Das hättest du gegönnt haben. Ach so, ach so. Eieieiei. Das Wasser. Raus, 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 raus. Die beiden kommen immer weiter. Die beiden kommen immer weiter. Wieso nicht? Ja, guck mal jetzt. Boah, im hier ist man so tot. So siehts auch so aus, wenn man mehr als zwei Personen ist. Ein Crash, fraus. Was hast du dir dabei gedacht, ey. Wohnt das Auto? Kann ich? Nein? Jawoll! Fahr los! Also er lenkt von alleine. Ich schwöre, er lenkt von alleine. Wie dumm Wichser, Digga. Ich steck mich raus. Ich bin da rausgeschmissen. Er hat mich rausgeschmissen. Er hat mich rausgeschmissen. Ich erlaub dir nicht mehr weiter zu fallen. Ach nein. Warte, ich hab nichts gemacht. Ich kann nur meinen eigenen Wagen nicht drehen. Ich hab nichts gemacht. Mein Wagen ist kaputt. Ich hab nichts gemacht und schießt voll auf die Reifen. Digga, das Ding ist, der ist explodiert. Ich kann ihn nicht mehr benutzen, aber er steht da noch. Hey, Jim, mach mal nicht das Fluchzeug kaputt. Aus Recht. Scheiße. Ich will's tryen, okay? Zu spät. Ich sag ehrlich, es ist zu spät am Tag. Mittags okay, aber jetzt ist es zu spät. Ich kann mich nicht selber angucken, Digga, was denn? Guck mir einfach mal ins Stream, Digga. Du sagbar, ne? Ich sag ehrlich, die beiden sind hundertprozentig Brüder. Ja, irgendwie. Unterschiedliche Väter, aber auf jeden Fall dieselbe Mutter. Digga. Kann ich jetzt rausspringen, Digga? Soll ich mal F drücken? Jungs, drück mal F. Drück du doch. Ja, ich drück schon, hörst du nicht? Hörst du nicht? Drück auch, drück auch, komm. Digga, ja. Drück! Du Wichse. Nein, echt, ich drück, ich spam mir F. Passiert nichts, Jungs. Ja, Digga. Du hast ja schon mal Schilden und so, Digga. Aber jetzt mal Real Rap, Jungs. Real Rap, doch keine Schilder gekauft, Digga. Ey, Jungs, kann ich hier ne Granate werfen? Ich hab eine geworfen, was passiert jetzt? Wieso kann ich keine Granaten werfen? Hier, guck mal hier, Haftbombe. Boah. Ey, man, wo war? Ey, du hast mir grad Schilden gemacht. Ey, du machst hinten einfach mal die Luke auf. Echt? Ich höre, wo brauchst du denn? Luke geht einfach rauf. Hab ich nicht gesehen. Oh, man hat noch die Explosion gerade gesehen. Ja, jetzt habe ich gesehen. Hä, heftig. Warte mal. Das ist mein Kurammer. Echt? Ey, warum haben die alle rein da? Ja, ne, einfach nur ein Schutzschild. Ich steck dir sowas von ein. Wenn du drinnen bist, kriegst du keinen Schaden. Ja, aber wir können ja nicht alle da rein, Digga. Doch, das ist ein Viersitzer. Ja, Digga, aber Dex und so wird auf seinen abgeschossen. Scheiß auf dich, Digga. Schalt mal auf Dex. Jungs, wir können uns die Mauern bauen. Jungs, wir können uns die Mauern bauen. Ja, das stimmt, Digga. Komm mit dem Bootstable hin. Heißt ja, die SWAT-Dinger nicht kaputt machen, Digga. Ich bin tot. Digga, ich war Full-Life-One-Shot einfach. Jungs, Digga. Digga, ist hier guter Leicht? Na, Jungs, wie lange geglaubt ihr wird diese GTA 5-Phase erst halten? Ich bin tot. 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 Krochen, ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin tot, wenn du über das Leben abgestanden hast. Ich bin tot. Ich bin tot.